Ich bekomme so einen dicken Bauch und du musst für uns drei schuften, Tag in Tag aus. Möderst du genug und dann läufst du weg mit deinem anderen Lähnchen. Nein. Das ist wunderbar. Wir werden glücklich sein. Vater, Mutter, Kind. Ich werde... Willst du mich lieben? Für alle Zeiten? Und meine liebste Lene bleiben? Verheiratet? In Ewigkeit? Amen. Amen.